Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video, in dem ich mal wieder etwas Lebenszeit gegen Wissen eintauschen möchte. Es wurde sich von euch Instruct Pix-to-Pix gewünscht und das habe ich mir die letzten Tage mal angeguckt und zufälligerweise ist dafür auch noch jetzt vor kurzem eine aktualisierte Version des Models rausgekommen und das trifft sich zeitlich natürlich sehr gut und damit fangen wir auch an. Es ist ein bisschen anders als die anderen Models, aber nichts Schwieriges und es macht sehr, sehr viel Spaß anzuwenden. So, das hier ist das neue Model von Stability AI, das COS XL. Link packe ich euch natürlich in die Beschreibung. Und hier geht ihr einfach auf Files and Versions und ladet euch das COS XL Edit Safe Tensors in euren Checkpoints Folder. Das COS XL hier ist ein normaler Checkpoint, den könnt ihr auch verwenden, aber sehe ich ehrlich gesagt keinen Grund für, außer man will es mal ausprobieren. Also COS XL Edit Safe Tensors kommt bei euch in den Models Folder und dann hier bei Checkpoints da rein. So, der Aufbau ist ein bisschen anders, als man es gewohnt ist, weil es sich hierbei um ein Dual CFG Model handelt, aber das ist inzwischen auch schon nativ in ComfUI integriert und das zeige ich euch mal eben. Wir fangen an mit einem Load Checkpoint. Hier nehmen wir das COS XL Model natürlich. So, dann brauchen wir einmal einen Positive Prompt und einen Negative Prompt. Und jetzt gehen die neuen Geschichten auch schon los hier. Und zwar brauchen wir, wenn wir einmal nach Pix-to-Pix, da ist es, Instruct Pix-to-Pix Conditioning. Das ist eine neue Node, die gibt es noch gar nicht so lange, nativ in ComfUI eingebaut. Und hier müssen wir schon erste Dinge verbinden, nämlich das Positive und das Negative sowie unsere VAE. Und für die Pixels können wir uns schon mal eine Load Image Node nehmen. Das Bild ändern wir später. Okay, weiter geht's. Wir brauchen einen besonderen Sampler dafür. Und den findet man am besten, wenn man hier unter Sampling, Custom Sampling, Sampler Custom Advanced wählt. Das ist der Sampler, den wir dafür brauchen. Der sieht am Anfang ein bisschen kompliziert aus, ist er aber nicht, weil wir können jetzt ganz bequem hier bei Noise ziehen wir einmal raus, nehmen eine Random Noise. Bei Guider ziehen wir einmal raus, nehmen den, wie ich eben sagte, Dual CFG Guider. Der ist auch relativ neu. Bei Sampler ziehen wir raus, nehmen einen Case Sampler Select. Und hier sehen wir schon, dass wir hier unsere gewohnten Sampler-Einstellungen haben. Bei Sigmas ziehen wir raus, nehmen einen Basic Scheduler. Auch hier, das ist uns bekannt. Hier sind die Auswahlmöglichkeiten für den Scheduler. Und als Latent Image nehmen wir einfach das von hier vorne. So, das ist schon verbunden. Jetzt können wir die bekannten Dinger schon mal hier connecten. Das heißt, wir nehmen das Model hier rüber. Wir brauchen das Model auch nochmal hier unten. Wir gucken einmal schnell. Das sieht ganz gut aus. So, wie verbinden wir das jetzt hier? Die Dual CFG Guidance, das ist, also verbinden tut man so, Positive in Condition 1, Negative in Condition 2. Das kann man so ein bisschen erahnen, wenn man hier unten guckt. Hier steht nämlich CFG Condition 2 Negative. Und jetzt bleibt noch das Negative über. Dann nehmen wir einfach aus unseren Negative Prompts den Output und ziehen den nach hier drüben. So, das ist es auch schon fast. Wir sortieren das Ganze mal ein bisschen. Und wir brauchen hier hinten natürlich noch einen Output. Wir nehmen einen VAE-Decode, ziehen uns die VAE einmal hier rüber, nehmen einmal dann nehme ich eine Save Image Node, hängen die hier rein. Ich gebe mir als Folder an IP2P. Klingt komisch, ne? Wenn man es so vorliest, klingt es komisch. Machen die schon mal groß, dann kann man gleich ein bisschen besser was sehen. Und dann sind wir eigentlich auch schon startklar. Und was macht das Ganze jetzt? Im Prinzip nimmt es ein Bild, was wir reinschicken und verändert es aufgrund von Instruktionen, die wir ihm als Prompt mitgeben. Das heißt, das versteht man wahrscheinlich am besten, wenn wir es einmal machen. Ich nehme jetzt zum Beispiel einmal das Bild hier mit unserer blonden Frau. Ich mache es uns auch noch mal ein bisschen kleiner. Scale Image to Side. So, da oben rein, damit die Berechnung nicht so lange dauert. Ich möchte mal 500 Pixel auf der kleinsten Seite haben. Interpolation hätte ich gerne Langzus. So. Und wir können jetzt hingehen, dieses Bild nehmen und sagen, turn her hair red. So, und wenn ich jetzt einmal QPrompt sage, dann rattert das Ganze los. Der Sampler samplet. Oh, hätte ich ein bisschen mehr Raum geben müssen. Und dann sieht das Ganze so aus. Das ist Mist. Da habt ihr voll und ganz recht. Das liegt nämlich daran, dass wir hier die CFGs viel zu hoch haben. Und
Die CFGs, wenn ich das richtig verstanden habe, bedeuten Folgendes. Hier oben ist der CFG für unseren Prompt, hier unten ist der CFG für das Input-Bild. Das heißt, gute Werte zum Starten sind hier an der Stelle mal 5 und hier unten 1,5. Und wenn wir das Ganze jetzt nochmal laufen lassen, dann sehen wir, dass wir die Instruktion, die wir reingeschickt haben, nämlich Turn Her Hair Red, umgesetzt bekommen haben auf das Bild, was wir reinschicken. Leider sieht man hier auch ein bisschen das Bleeding, weil ihre Lippen sind hier nicht so rot. Es bleedet hier ein bisschen rüber. Perfekt sind die Models noch nicht, aber man kann eine Menge Spaß damit haben. Und ich könnte jetzt auch einfach sagen Pink. Lass das Ganze nochmal laufen und wir sehen, ihr Haar ist auf einmal pink. Es bleedet leider ein bisschen ins Bild generell über. Hier oben die erste CFG, wenn wir die ein bisschen verringern, das kann man so sich vorstellen, dass wir sagen, okay, wir möchten ein bisschen weniger Kreativität an der Stelle von der KI bekommen, also von Stable Diffusion. Wenn wir das Negative hier in der Condition 2 hochdrehen, heißt das so ein bisschen in die Richtung, wir wollen ein bisschen mehr vom Originalbild behalten. Ne? Wenn man das hier so ein bisschen hochdreht, dann kommt das Originalbild ein bisschen stärker wieder durch. Ab hier ist es ganz krass umgeschwungen jetzt. Wir sehen, die blonden Haare kommen jetzt wieder ein bisschen mehr durch. Muss man anpassen. Ist generell eine Technik, wo man ein bisschen mehr mit den Reglern spielen muss. Ja, nehmen mal 4 hier. Und ich könnte auch sagen, Turn Her Hair Blue. Das würde er auch machen. Alles gar kein Problem. Das ist dieses Instruct Pix to Pix. Wir können auch die Mona Lisa einmal nehmen und ich sage jetzt hier Turn her into a zombie. Dann wird rumgerechnet und wir kriegen eine Zombie-Mona Lisa. Auch hier kann man dann wieder sagen, wir wollen ein bisschen mehr vom Originalbild noch wieder behalten. Wir haben natürlich hier oben auch den Seed nicht festgesetzt. Oh, sie sieht aber ein bisschen erschrocken aus. Scheinen sie gerade bei irgendwas überrascht zu haben. Ja. Hier würde ich dann sogar das ein bisschen hochdrehen, Kreativität ein bisschen runter. Auf jeden Fall sehen wir, worauf es hinausläuft. Das zweite Model ist das Instruct Pix to Pix. Das ist der Vorgänger. Link packe ich euch auch in die Beschreibung, falls ihr es ausprobieren wollt. Hier müsstet ihr nur hier unten die Instruct Pix to Pix Safe Tensors Datei runterladen. Kommt auch in euren Checkpoint-Ordner rein. Das Gute ist, wir können das jetzt hier on the fly einfach umändern. Wir nehmen jetzt mal das andere Model, das ältere Model. Und der Workflow funktioniert auch dafür. Das ist gar kein Problem. Natürlich verhält er sich ein bisschen anders. Hier müssen wir mit der CFG wieder hochgehen. Unten was runter ist nicht so, ja, spricht nicht so schnell an wie der andere. Ich drehe das mal hier so ein bisschen hoch. Wenn man einen anderen zieht, müssen wir hier das Negative was runterdrehen. Ja, das war's. Jetzt können wir auch hier wieder ein bisschen adjusten. Gehen wir mal wieder auf 5. Also der Instruct Pix to Pix braucht ein bisschen weniger Condition 2. Aber auch hier sehen wir, dass es anschlägt. So, ein Beispiel, was ich auch noch zeigen wollte, bevor wir zum dritten Punkt kommen. Und zwar, ich habe hier mal ein Bild von einem Haus und ich sage jetzt, also was ganz gut funktioniert ist, add fireworks in the background. Können wir einmal durchlaufen lassen. Dann kriegen wir halt Bilder mit Fireworks im Hintergrund. Da ist die CFG ein bisschen zu hoch. Ja, solche Dinge kann man damit machen. Auch einen anderen Seed mal nehmen. Was aber nicht so gut funktioniert ist, wenn ich jetzt sage zum Beispiel turn it into a scene, no, turn it into a space station on Mars. Dann kriegen wir sowas dabei raus. Das Model ist ja noch ein bisschen schlecht. Ich wähle nochmal eben das alte Model. Also das alte Model im Sinne von aus dem Video heraus gesehen. Das ist technisch gesehen das neuere Model. Wenn man hier sieht, es macht schon ein bisschen bessere Bilder. Allerdings ist man hier auch sehr limitiert. Man kann Spaß haben. Ne? Ihr seht, hier war es irgendwie komplett random. Ich sehe hier nichts mehr vom Mars. Und das liegt daran, dass die Models natürlich auch auf eine gewisse Art und Weise trainiert sind. Und um das zu entkoppeln,
mache ich mir mal eben eine neue Comfy UI-Instanz auf. So, die dritte Variante auf jeden Fall ist das ControlNet. Und auch da packe ich euch mal den Link in die Beschreibung direkt hier zu Files und Versions. Und hier ladet ihr das Control V11 ESD15 IP2P PTH runter. Und das kommt allerdings in euren ControlNet Folder, also hier bei ControlNet. Das habe ich mir hier reingepackt. Hier müsste das irgendwo drin sein. Das kommt da rein, weil das ist kein Model, sondern ein ControlNet. Und damit entkoppeln wir ein wenig, ja, die Generierung vom Model, weil wir können uns ein Model auswählen, welches wir haben wollen. Und wichtig ist aber noch hierbei das E an der Stelle. Es heißt, es ist noch eine Experimental-Version und die ist auch schon ziemlich alt, 12 Monate alt. Es ist trotzdem eine Variante, die man sehr gut anwenden kann. Und hierfür lade ich uns mal einen Default rein, tausche die Image Node einmal hier gegen eine andere Safe Node aus. So, müssen wir auch nicht so auf den Sampler und so achten. Das können wir alles so lassen, wie es ist. So, machen uns ein bisschen Platz hier, damit wir hier ein bisschen arbeiten können. Ich wähle hier vorne einfach mal ein Model aus. Und zwar nehme ich hier mal das Realistic Vision. Das hat sich ganz gut gemacht. Das ist ein Stable Diffusion 1.5 ControlNet. Nehme mir ein ControlNet Advanced. Lade mir das ControlNet natürlich hier rein. Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es? Da, das IP2P. Das klingt so komisch, wenn man es sagt. Ich hoffe, ich kriege keinen auf den Deckel hier von YouTube. So, verbinde natürlich Positive und Negative, schleife das hier hinten durch. Und dann brauchen wir noch ein Load Image, was unser Kontrollbild wird. Und hier nehmen wir einfach nochmal wieder unser Haus. Auch hier brauche ich eine Rescale. Scale Image to Side. Wir bleiben mal dabei, Shortest und Langzos. So, wir stellen den Sampler einmal auf Fixed. Lassen den Rest so, auch hier müssen wir bei der CFG was ändern. Aber ich lasse das einfach mal starten und sage hier auch Turn it into a space station on Mars. Text Watermark können wir so lassen. Und gib ihm. Der Sampler läuft los und wir haben jetzt viel zu viel CFG. Und wir haben hier noch eine falsche Latent Size. Das würde ich auch noch mal gerne eben korrigieren. Und zwar sage ich hier Width und Height. So, verbinden wir einmal hier. Dann kriegen wir schon ein anderes Bild. Ein etwas passenderes Bild. Und jetzt ist die CFG hier noch zu hoch. Wir fangen mal mit 2 an, weil je höher wir an der Stelle jetzt die CFG drehen, umso mehr Veränderung kriegen wir im Bild. Wir sehen es hier schon, es geht so ein bisschen in Richtung bräunlich-rötlich, was ja schon der Mars ist. Hier kommen schon ein paar Planeten hinzu, aber unser Haus ändert sich auch doch ziemlich krass. So, und hier hatte ich mir Folgendes überlegt. Wenn wir hier nämlich einen IP-Adapter Advanced, nein, einen IP-Adapter teilt, den will ich haben, dazwischen schalten, wir nehmen einen Unified Loader, wir hängen unser Model hier vorne rein, schleifen das einmal bis zum Sampler durch, geben ihm auch dieses Bild als Referenz, dann sind wir ja schon fertig. Dann können wir die Beschreibung des Bildes natürlich ein bisschen verstärken, unseres Ursprungsbildes, ne? Weil der IP-Adapter verstärkt die Beschreibung oder erzeugt Beschreibungen. Ich nehme mal hier ein Plus-Model und damit können wir das ein bisschen verstärken. Und bei meinen Tests fand ich es ganz gut, wenn wir eine Stärke von 0,25 angeben, einen Start-Add von 0,2 und einen End-Add von 0,6. Lassen wir das Ganze mal ein bisschen laufen. Damit kann man auch super zum Beispiel, vielleicht kann ich das gleich auch nochmal kurz zeigen, ein bisschen den Stil der Mona Lisa oder so oder diesen Gemäldestil beibehalten. Ne, wir sehen jetzt schon, das Instruct Pix-to-Pix ControlNet hat es ein bisschen in die Richtung gedrückt, aber der IP-Adapter bremst es hier ein bisschen. Das bedeutet, wir können hier die CFG ein bisschen hochdrehen und kriegen jetzt solche Kombinationen. Wir kriegen die Beschreibung des IP-Adapters und wir kriegen aber auch das Instruct Pix-to-Pix, also die Instruction, die wir über den Positive Prompt
an das ControlNet Pix-to-Pix weiterleiten. Was mit dem Tiled IP Adapter auch super funktioniert ist, wenn wir jetzt zum Beispiel hingehen und sagen Open in Mask Editor und dann die Maske oder hier den Pinsel mal vergrößern, sage ich, ich möchte mal eine Beschreibung nur dieses Hauses hier haben, sage Save to Node und verbinde die Maske mit dem IPA. Dann muss ich hier aber ein bisschen die Stärke hochdrehen, der Rest kann so bleiben. Dann gucken wir mal, was passiert. Na, man sieht ganz gut, wie der Kampf zwischen den beiden hier stattfindet, zwischen dem ControlNet und dem IPA. Aber wir sehen hier auch, dass sich unser Haus ein bisschen besser durchsetzt. Müssen wir nochmal die CFG was runterdrehen, um dem IP-Adapter da ein bisschen entgegenzukommen. Vielleicht mal einen anderen Seed nehmen. Und so kann man sich da ein bisschen rantasten und gucken, dass man das gewünschte Ergebnis bekommt. Mir ist die CFG hier ein bisschen zu wenig, beziehungsweise war sie sogar zu viel. Habe ich in die falsche Richtung geregelt. Kann auch sein. Nehmen wir mal 3,5. Ja, der Seed ist aber noch nicht so schön. Das sieht doch ein bisschen mehr aus wie ein Haus auf dem Mars. Natürlich können wir auch hier hingehen und sagen dann, okay, aber eigentlich möchte ich auch noch diese Wiese und diesen Weg und hier so ein bisschen Vegetation gepusht haben. Nehme ich das mit in die Maske rein. Und jetzt haben wir hier unten auch ein bisschen verstärkt unser Gras gekriegt, aber trotzdem ganz gut gemischt mit der Marsatmosphäre. Ja, fand ich ganz nett. Wir können auch mal sagen, turn it into a space, nicht Station, sondern Scene. Lassen das mal laufen. Dann sieht das Ganze so aus. Auch ganz nett. Und wenn wir es jetzt noch ein bisschen reduzieren wollen, nehmen wir einfach wieder ein bisschen was vom IP-Adapter weg und können das so ein bisschen dadurch steuern. Fand ich ganz nett. So, Attention Mask wieder raus. Wir setzen die Stärke mal auf 0,25 raus. Das wäre das, was Instruct Pix-to-Pix mit ein bisschen IP-Adapter-Unterstützung daraus gemacht hat. Ein bisschen Nachtszene. Wenn wir den IP-Adapter mal rausnehmen aus der ganzen Generierung, dann sieht das Ganze so aus. Ich finde, es lohnt sich schon, den IP-Adapter also zumindest in die ControlNet-Kette mit reinzunehmen. Es funktioniert übrigens auch mit dem Pix-to-Pix-Model. Es funktioniert aber nicht mit dem COS-XL-Model. Da ist die Architektur anders. Ich nehme die Maske nochmal eben raus. Clear, Save. Und was ich eben meinte, ist, wenn man die Mona Lisa nochmal nimmt und auch hier sagen wir turn her into a zombie. Einmal kurz gucken, was das Ganze daraus macht. Ja, auch hier sehen wir, es funktioniert ganz gut, das ControlNet. Vor allem, weil wir hier mit dem Model ein bisschen entkoppelt sind. Wenn wir jetzt den IP-Adapter mal rausnehmen, dann sehen wir schon, dass er so ein bisschen entgegensteuert. Und das finde ich eigentlich ist eine ganz gute Kontrollmöglichkeit, da ein bisschen interagieren zu können. Wir können auch zum Beispiel sagen, wir wollen aber nur von der Mona Lisa jetzt eine Beschreibung ihres Gesichts haben. Übrigens geht der IP-Adapter Face ID auch. Ne, das könnte auch noch in die Kette mit reinhängen. Wir nehmen ein bisschen mehr Stärke mit rein. Gucken mal, was das Ganze macht. Jetzt müsste ihr Gesicht ein bisschen mehr gepusht werden. Ja, jetzt haben wir ein bisschen mehr vom Gesicht behalten. Das ist, finde ich, eine ganz gute Kontrollinstanz hier unten. Wir müssen halt nur immer regeln die Weights hier. Wir müssen hier oben regeln den Seed. Und wir müssen an der CFG immer ein bisschen rumschrauben. Und wir haben natürlich auch das Model, weil entkoppeltes Model, da gibt es auch ein Beispiel. Da müssen wir uns mal kurz rantasten. Und zwar, wenn ich sage, turn her into a cyborg. Das geht jetzt ziemlich vorbei. Aber das macht nichts. Ich will es nur mal eben kurz demonstrieren. Das hat jetzt nicht mehr viel mit der Mona Lisa zu tun. Wenn wir aber in den alten Workflow zurückgehen und ich sage hier, ich möchte die Mona Lisa haben. Und ich sage hier, turn her into a cyborg. Dann sieht das Ganze so aus. Da ist der Cyborg. Ja. Kann die CFG auch nochmal hochdrehen, testweise. Kommt ein bisschen mehr raus. Ich kann hier mal die Second CFG was runter. Kommt sowas bei raus. Das ist halt das, was ich meinte. Wir sind hier auf das Training dieses Models hier angewiesen, während wir mit diesem Workflow hier
mit unserem ControlNet auch munter die Workflows switchen können. Ich könnte jetzt zum Beispiel ja auch mal einen Absolute Reality nehmen und gucken, was dabei rauskommt. Sampling geht los. Ja, wir sehen, es hat sich ein bisschen geändert. Also wir sind dann hier entkoppelt vom Model Training ein bisschen. So, hat nicht mehr viel mit der Mona Lisa zu tun, aber ich denke, ihr wisst, worauf ich hinaus will. Und natürlich gehen die anderen Dinge auch. Zum Beispiel Turn Her Hair Red. Noch alles richtig eingestellt hier. Ja, das funktioniert auch noch. Und auch hier wäre eine Anwendungsmöglichkeit zu sagen, okay, wir nehmen einmal eine Maske, beschreiben hier so ein bisschen den äußeren Bereich. So und auch ein bisschen ihr Gesicht. Ne, wir sind jetzt nicht mit einem Face-Model oder so unterwegs. Ich möchte einfach nur ein bisschen die Beschreibung der Haut, der Augen, des Mundes, der Nase etc. haben. Pack das hier in die Attention Mask. Sage hier, ich möchte eine Stärke von 0,9 haben. Lass das Ganze nochmal laufen. Und somit können wir ein bisschen dem Rotstich entgegenwirken, den das ControlNet Pix2Pix da erzeugt hat. Ja, ich hatte auf jeden Fall sehr viel Spaß, ja, verschiedenste Sachen auszuprobieren. Es waren einige Lacher dabei. Ich habe ja auch auf dem Discord in den Fails-Channel gepackt. Es macht wirklich Spaß. Es macht wirklich Spaß, die ganzen Dinge einfach mal auszuprobieren. Und ich habe euch jetzt 3 Möglichkeiten gezeigt, ob man das alte Model, also dieses Instruct Pix2Pix noch wirklich braucht. Überlasse ich euch. Es gibt es noch. Man kann es noch verwenden. Das neue Model ist halt dieses COS XL hier. Und eine komplett andere Variante ist nach wie vor das ControlNet. Und da kann man ja auch sehr viele Dinge chainen. Wie gesagt, hier unten noch ein Face ID IP Adapter, um noch das Gesicht ein bisschen mehr zu pushen oder nur die Umrandung zu ändern. Alles möglich. Probiert es aus, habt Spaß damit und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Workflows packe ich euch unten in die Beschreibung. Macht es gut bis dahin und tschüss.